Grüß dich zurück bei Generation Zero. Wir sind, wo sind wir überhaupt? Ich hab keine Ahnung. Bauernhof Steinhager, okay. Genau, wir wollten ja da, ah, genau, ich hab ja gesagt, wir räumen unseren Charakter da aus. Mal ganz kurz. Genau, wir haben ihn ja da ausgeräumt. Und jetzt da zurück nach Salthamn, zum Unterschlupf. Dort werden wir uns jetzt hin teleportieren oder sonstiges. Dort werden wir jetzt schnell hinreisen. Ich muss ein bissel schauen. Mal ganz kurz. Wie geht denn das? So. On-Set-Tastatur ist irgendwo laut leise stellen. Ne, find ich jetzt nicht. Ist wurscht. Belassen wir's dabei so. Schüsse und das alles werden eh lauter mit der Zeit. Okay, passt. Zurück auf die Karte. Wir müssen Schnellreise. Heute, in dieser Aufnahme, in dieser kleinen Aufnahme, werden wir Salthamn machen, werden schauen, was mit der Story weitergeht, und den Rest sehen wir dann, wie's weitergeht. Genau. Jetzt ist 17:15 Uhr, das passt da. Genau. Also eh relativ spät, ne? Mir gefällt ja immer wieder das Ladesymbol da herunten, die uralte Kassetten, das ist geil. Wo müssen wir jetzt hin? Da. Ich werde mal wieder etwas aufs Tempo drücken. Da bin ich wieder. Einen können wir ablegen. Ui, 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 ui. Wurscht, wir brauchen einfach mehr Tragekapazität. Es hilft nix. Da werden wir nicht drum wegkommen. Gut. Und drei Gebäude müssen wir absuchen. Genau. Wir sind jetzt eigentlich auf der, wie sagt man so schön, wir verfolgen. Alter, jetzt hab ich mich aber angeschissen. Wow. Wart, wir müssen zuerst. Da muss noch einer sein. Haben die Idioten. Au! Ah, die trauen sich was. Fangen die einfach ins Respawnen an. Ich mein, was sind wir denn bitte, ha? Du Dödel, Alter. Ja, alt darfst nicht werden, ich sag es. So. So, auch nur ein paar Blätter. So. Ja, wie gesagt, an die Hitboxen derfts euch kein Beispiel nehmen. Da musst probieren, da musst probieren, das ist unglaublich. Tja, kein Lebenszeichen. Mal kurz, ich geh kurz ins Inventar. Und zwar. Wo? So. Einen Platz zuweisen. So. Genau. Salthamn. Das war das mit dem Das war das am Marktplatz da in der Mitte von dem Örtchen, wo der kaputte Tank liegt. War das ein Tank oder Harvester? Ich bin mir jetzt nimmer sicher. Nö. Schauen wir mal da durch. In das Gebäude müssen wir noch. Okay. Ganz noch. Ich glaub, da hinter dem Gebäude liegt dieser kaputte Harvester. Ich glaub, Harvester ist es. Hab ich schon gesagt, Alter. Hast schon gesagt. Sagt man nicht. So doppelt und dreifach immer das gleichen Scheiß erzählen. Schlösser knacken. Toll. Toll. Warte, auch wieder. Ja, Schlösser knacken. Naja. Ja, auf die Bitte. Gehen wir Cafés zum Lesen. Ja, nix. 9 Millimeter. Da war auch noch irgendwo eine Kiste, genau. Zwirn. Ein bisschen Stahl später für die Verteidigungsburg-Dingensbums-Bums-Dings. Na, dann nehmen wir den Scheiß mit. Make-up. Ui, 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 ui. Werden wir auch brauchen später. Später, aber nur später. Ganz, ganz später. Textilien. Eins, zwei. Freddy, komm vorbei. Die Atmosphäre ist ziemlich gut gelungen. Also Einrichtung Ikea. Das kann ich jetzt schon verraten. So, ich glaub, suchen wir uns kleiner. Also in Schweden möchte ich leben. So viele Signalfackeln, wie die dort haben. Aber bevor ich jetzt lies. Hatschi. Boah. Gesundheit. Entschuldigung. War nur reine Beabsichtigung. Trautes Heimglück allein. Komm doch zu mir, sonst lass es sein. Ah. Skaterschuhe. Warte mal. Geräuschreduktion. Nein. Wir bleiben. Das ist ja wurscht. Wir bleiben bei Rot. Das hat so Serious Sam Style. Passt. Unser Charakter schaut eh aus wie ein Trottel. Aus. So. Ob da irgendwas weiterhelfen würde, könnte, müsste. Nö. Aha. Was steht da? Omega C4 Kommando. Ho, ho, ho. Es ist 0 Uhr. Na ja. Wenn ich mir das so anschau, gemütliche Knatterhütte. Aus. Aus, aus, aus. Ene, mene, Miste, auch du kommst in die Kiste. So. Gösta, det här är Anita. Var är du? Vi är manus-skjutit i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom, men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Okay, das war der Zeitpunkt, wo der Alarm losgegangen ist. Genau. Was ich mich erinnere, hab ich zwar eh schon mal erwähnt, die Geschichte rund um die Anita, die werden wir jetzt eine Zeit lang verfolgen. Was ich mich noch erinnere, da kommen wir dann später zu einer Mission, wo wir uns auf die Suche von der Armee, einem verschwundenen Konvoi, den wir suchen müssen. Und normalerweise, wenn du jetzt von mir hörst die Worte Konvoi, Armee und irgendwas, dann müsstest du eigentlich ja schon mit mir auf denselben Trichter kommen. Irgendwas ist bei einem Experiment schiefgelaufen. Aber gewaltig. Ansonsten. Au. Ich glaub, da können wir nicht rein. Doch. Warte mal, ich nehm mal schnell mal so ein Heildings. Ja, wir können ja. Weißt was, wir nehmen noch eins. Aber wieso? Was mich nur interessieren würde, und ich hoffe, dass wir dabei mehr rausfinden. Heavy Flash. Na, den hab ich ja jetzt mal. Aber der hat andere Ursprünge. Der äußerst schlecht, Bladdelkopp, ha? Also wie sich der da wieder ausmanövriert hat, das weiß ich nicht. Mit viel Glück und Durchfall. In der Küche waren wir schon. Wisst ihr, was das Traurige ist? Das kann ich jetzt schon verraten. So Spielen vergeht die Zeit immer irrsinnig schnell. Ich mein, gut, was man jetzt an dem Spiel ein bissel bemängeln kann, das ist die Wiederverwertung bei den Gebäuden, die sie da geliefert haben. Aber im Endeffekt, wenn wir dann später in Städte kommen, kannst du so einen richtigen Guerillakampf veranstalten. Das ist recht witzig. Und wenn ich sag witzig, dann mein ich nicht unbedingt jetzt da witzig auf sarkastischer Basis oder Ebene, gell? Nö, nö. Nennen wir's unterhaltsam. Macht sich vielleicht besser. Benny. Warte mal, irgendwas fehlt mir im Inventar. Weißt du was, wir probieren die auch mal aus. Zwei. Naja. Ah, die hat die 5er-Muni. Muss ich mir merken. Mädchen, kannst du bitte leise nachladen? Irgendwas kommt da hinten. Ich glaub, wieder mal so e blöde Drohne. Irgendwas haben jetzt aufmerksam gemacht auf uns. Shit, ich kann doch nirgends das Licht da dran. Ich weiß aber, dass da e Drohne is und Hunde. Sie is da vorn irgendwo. Aber ich hör's, aber ich sieh's net. Die Scheißerin, wo is sie denn? Warte mal. Da is der nächste. Muss mir schon was einfallen lassen. Wurscht. Ich hasse diese Drohnen. Man gut, wann hasse ich keine Drohnen, hä? Holla. Sorry, dass ich jetzt ein bissel ruhiger bin, aber Ihr habt das ja bestimmt gesehen, das Spiel hat einige Überraschungen zu bieten. Uah. Wie gesagt, dumm is die KI net. Okay, okay. Jetzt hab ich kurz Zeit. Mir müssen jetzt a bissel rabiater vorgehen. Die Situation verlangt etwaige Brutalität. Bäh. Also die Drohnen haben ja meistens nix drinnen. Entschuldigung. Okay. Aber wie gesagt, die Gefechte mit die Maschinen is relativ interessant. Oder sind relativ interessant. Auf dem Zettel an der Karte steht: Evakuierungsroutine im Falle einer wichtigen Mitteilung an die Allgemeinheit. Fliegeralarm, sofort zum Luftschutzbunker in Saltham evakuieren. Zivile Evakuierungssirene, Sammelpunkt Saltfallen IP zur militärischen Extraktion. Die Karte zeigt Saltvallen IP, den Sportplatz und den Luftschutzbunker. Okay, das haben wir schon. Gut, ein Gebäude müssen wir noch abklappern. Den können wir noch auseinandernehmen oder durchsuchen, schauen, ob noch was drin ist. Ja. Nö. Okay. Log, Fertigkeiten. Ich hab gesagt, das da. Ja. Wie viel können wir jetzt tragen? 80. Passt. Wo war jetzt das dritte Gebäude da? Wir schalten nochmal um. Zeig. Du siehst. Der Punkt dort, der irritiert mich grad a bissl. Also, verbranntes Haus. Ah, da is a zerstörter Hund. Ich glaube, so. Erwartet uns das nächste Feuergefecht. Also. Ich mein, es is eh, das Spiel aa net perfekt. Aber es hat einige Pluspunkte, was es wieder interessant macht. Genau. Dort liegt der Henniger Harvester. Nur zwa Hund? Das glaub ich jetzt aber net. Warte, ich nehm wieder die andere, wir müssen bei der a bissl sparen. Bis ma halt später a bissl mehr haben. Da is zu. Was is da hin? Was, a Rucksackerl? Cool. Was haben wir an der Küste? Das is aa interessant. Also wie du siehst, es ist genug zu tun, auch genug los, so gesehen. Wo in die Pommesbude? Schauen wir kurz rein. Okay, oder nix aktiviert. Oder aa nix aktiviert, oder aa nix aktiviert, oder is aa net aktiviert. Actimel. Ja, das war jetzt der Zusammenhang, ha? Zwischen aktiviert und Actimel. Also auf den Scheißdreck musst du einmal kommen. So, einmal. Cool. Geht nicht, schade. Adrenalinspritzen, also sterben können mer öfters. Das haben wir alles schon durchsucht soweit. Ich tät sagen, dieses Gefecht hier ging nicht lange. Ich liebe es ja zu rekonstruieren, wann's dann solche Orte kommst wie da. Was ist da drinnen? Ja, da ist sicher was für uns parat, genau. Er hatte es parat, 24 Goldkarat. Autsch. Nein. Oh. Du die Büchse. Das ist darin die magische Miesmuschel. Ja. Bitteschön. Ein zerstörter Tank. Also wie du siehst, das wird man, wenn du das Spiel net kennst, wenn's das kennst, kennst du eh. Aber ja, das wird später mal das Ausmaß. So. Nö, der macht loderndes Flämmchen im Garten vom Nachbarn, schau. Also wie du siehst, da kommt noch einiges auf uns zu. Ein Zecke in der Ecke. Autsch. Weißt du was, ich mach da dabei zu. Will hier ungestört sein. In meinem Tun und Sein. Ah, die haben Schach gespielt. Wer gewinnt? Ah, die sind beim Neuanfang. Siehst du, die sind beim Neustart des Spiels gestört worden. Schweinerei! Ich hätt so gern gesehen, wer gewonnen hätt. Also wie du siehst, die Hitboxen sind ein bissel sehr eigenartig. Jetzt da. Ich liebe dich, also Home Sweet Home. Super. Total, wir werden ja da versorgt, hey, das ist ja Wahnsinn. Okay. Z, mehr lesen. Peter Hammargrens gekritzelte Notiz. Auf der Nachricht steht: Schlüssel fürs Wagenbereitschaftslager mitbringen. Leutnant an der Hage, 14 Uhr, nicht vergessen, Z abgebrochen. Ja, genau. Ich würd sagen, den hat irgendwer gestört. Neue Mission. Oh Gott. Jetzt kummen mer dann in die richtig schönen Gefilde. Ort: Schärengartenregion. Laut einer Notiz aus dem Haus von Anita Sjögren, der stellvertretenden Koordinatorin für Zivilverteidigung, versammelten sich die Einwohner von Salthamn und Iboholmen zur Evakuierung auf dem Sportplatz westlich des Dorfes. Aber wohin wurden sie evakuiert und weshalb? Vielleicht gibt es auf dem Sportplatz von Saltvallen Antworten. Na ja gut, ob's dort Antworten gibt, des weiß ich net. Weil wenn's dort Antworten gäbe, wär des Spiel schon längst vorbei. Hautesheim, Glückerlein. Wie kann das sein? Ja. Ja, genau. Ja, scheiße. Und zwar, ich werd mich jetzt mal von euch verabschieden, oder von dir. Wir sehen uns bei Lust und Laune deinerseits in der nächsten Ausnahme wieder. Ausnahme. Vielleicht schalt ihr euch beim nächsten Mal in Richtung Sportplatz dazu. Ich werd jetzt nochmal zurückreisen in Richtung Bauernhof. Wir dort unsern Charakter ausrahmen, neu aufmagazinieren, bissel was verändern und den Rest sehen mer dann, wie's weitergeht. Und wir sehen uns dann das nächste Mal in Richtung Sportplatz gehend. Bis zum nächsten Mal. Baba.